Hallo und willkommen auf meinem Kanal DillDesign. Ich möchte euch heute einmal zeigen, wie man Anpassungsebenen besser und effektiver anwenden kann. Wenn wir ein Bild haben, wie dieses zum Beispiel, was relativ überbelichtet ist, können wir natürlich eine Anpassungsebene anwenden auf das Bild. Ich nehme jetzt zum Beispiel mal die Tonwertkorrektur und können jetzt diese Regler schieben, wie wir möchten. Das Problem an der ganzen Sache ist aber, dass wir alles dadurch beeinflussen. Ich möchte aber nur bestimmte Bereiche beeinflusst haben. Zum Beispiel das Gesicht möchte ich gar nicht so sehr verändert haben, weil das Gesicht ist ja schon in Ordnung, meines Erachtens, sage ich mal. Also wenn ihr bestimmte Bereiche nicht verändert haben wollt, funktioniert dieses Prinzip eigentlich nicht. Wie man das ändern kann, zeige ich euch. Und zwar, wenn ihr eine Anpassungsebene über einem Bild erstellt habt, müsst ihr darauf achten, dass hier hinten diese Maske aktiviert ist. Dann gehen wir einmal auf Bild, Bild auftragen und stellen hier bei Ebene ein, die Ebene, die wir verändern möchten. Das wäre hier Background. Dann stellen wir einmal den Modus ein. Es funktioniert nicht mit jedem Modus, sage ich gleich dazu. Am besten funktioniert es mit Multiplizieren. Und dann klicken wir einfach auf OK. Und wir sehen, hier in der Maske hat sich eine Maske des Bildes erstellt. Um die Maske zu kontrollieren, klickt ihr einfach mit der gehaltenen Alt-Taste in diese Maske einmal hier hinein. Und dann seht ihr ein Schwarz-Weiß-Bild. Aus der Maske wieder raus, Alt-Taste drücken und in die Maske einmal hinein klicken. Alles, was dunkel ist in der Maske, wird nicht verändert. Je heller es in der Maske dargestellt wird, desto mehr verändert es sich. Hier, das Schwarz in den Haaren, verändert sich gar nicht. Aber das, was hier hinten weiß ist und hell ist, das verändert sich. Sieht natürlich hier jetzt ein bisschen komisch aus, aber das können wir auch einmal ändern. Ich setze das einmal zurück. Und wir werden diese Maske einmal invertieren. STRG und I. Und jetzt sieht die Maske so aus. Ist im Endeffekt ein Negativbild draus geworden. Und wenn ich jetzt hier Veränderungen vornehme, jetzt könnt ihr nämlich sehen, jetzt kann ich den Regler bis ganz rechts rüberschieben und es passiert nicht das Problem, was wir vorher hatten. Weil wir jetzt die weißen Bereiche umgeändert haben. Aber wir sehen, das Gesicht verändert sich immer noch. Ich möchte aber gern das Gesicht so behalten, wie es ist. Das bedeutet, wir gehen einmal in diese Kanäle hinein und wir sehen hier unten Tonwertkorrektur 1 Maske. Wenn ihr auf einem Bild eine Anpassungsebene erstellt, wird automatisch in den Kanälen eine Maske dazu erstellt. Ich klicke jetzt einmal diese Tonwertkorrektur Maske an und ich werde jetzt die dunklen Bereiche noch etwas dunkler machen. Dazu drücke ich einmal STRG und L, um die Tonwertkorrektur aufzurufen und jetzt werde ich hier die Regler soweit verschieben, dass alles dunkle noch dunkler wird. Wir wissen ja, alles was dunkel und schwarz ist, wird nicht verändert. Ich würde mal sagen, das Gesicht ist jetzt ganz okay. Außer hier hinten der Bereich, der wird sich natürlich jetzt mit verändern, wenn ich dann die Tonwertkorrektur auf dem Bild anwende. Aber das ist okay. Wenn ihr damit zufrieden seid, klickt ihr auf OK, aktiviert den RGB-Kanal und schaltet hier unten die Tonwertkorrektur einmal wieder aus. Geht in die Ebenen hinein und wenn ihr eine Kontrolle in eurer Maske macht, Alt-Taste drücken und in die Maske hinein klicken, jetzt sehen wir, dass wir die Maske hier verändert haben. Wenn ich jetzt den Regler hier rüberschiebe, sehen wir, dass das Gesicht sich kaum verändert. Und so könnt ihr zum Beispiel auf einem Bild nur bestimmte Bereiche verändern, wenn ihr das möchtet. Und dieses Prinzip könnt ihr mit jeder Anpassungsebene machen. Es macht nicht mit jeder Anpassungsebene Sinn. Das haben wir dahingestellt. Aber dieses Prinzip funktioniert auf jeder Anpassungsebene. Ich wünsche euch dabei viel, viel Spaß. Wir sehen und hören uns im nächsten Video wieder. Winke, winke, euer Frank.